Okay, Leit, weiter geht's bei Dishonored. Un ich dät mol sagen, des is die letzte Mission. Des heißt Endspurt. Ja, pass auf. Des heißt wahrscheinlich, ich muss wieder zu Samuel. Der meisterliche Bootsmann. Ja, pass auf, do raus nochmol weggebrusselt. Sokolov. Der Piero. Wo do rum? Ach so. War die Unterkunft von Emily. Bolzen. Samuels Signal. Ach so. Wie schaut denn aus? Steht der do drunt? Net, gell? Aber hallo. Triff Samuel am Strand. Aha, do hinten kummt er daher. Den Krabbenkutter. Meister, kumm schon. Dachte mir, dass Sie hier sind. Wer gegen Sie wettet, kann nicht gewinnen, oder? Hey, wetten tu ich nix. Habe das Signal gesehen. Wusste, dass Sie zurückkehren würden, Corvo. Wir sollten ablegen. Mir steckt was in den Knochen und wenn es die Seuche ist, dann kann ich nicht dafür garantieren, das Boot noch lange steuern zu können. So, wir sausen jetzt to King Sparrow Island. Gut. Eine letzte Reise dahin, wo der Fluss ins Meer mündet. Dort steht der neue Leuchtturm des Lordregenten. Soll wirklich sehenswert sein. Die Insel ist Der neue Leuchtturm des Lordregenten. Die haben wohl gekämpft. Vielleicht um Emily. Kurz nach der Landung. Ich wette, der Admiral hält sie irgendwo im Leuchtturm gefangen. Wenn Pendleton die erste Runde verloren hat, hat er sich vermutlich irgendwo verschanzt und ist dabei, sich zu Tode zu trinken. Ich vermute, dass Martin den Leuchtturm belagert. Jetzt wenden sie sich gegeneinander. Der Admiral ist machtgierig, Martin eine falsche Schlange und der edle Lord Pendleton ein Feigling. Toll. Und schöner Haufe. Ich bin etwas enttäuscht, Corvo. Es scheint, als wollten Sie besonders brutal sein. Die Reisen mit Ihnen waren interessant. Aber heute sehen Sie mich zum letzten Mal, Sir. Leben Sie wohl. Meine Hoffnung ist, dass Emily alles heil übersteht. Raus. Okay, Mona, do simmer. Un ich dät mol sagen, do wird mer einiges geboten. Strandseitiger Eingang. Hafenseitiger Eingang. Gebietskarte. Ja, pass auf. Ich befind mich do herunten. Festung King Sparrow. Un do hinten is der Leuchtturm. Wie schaut denn aus? Betäubungsbolzen, acht Stück. Ja gut. Wir sind relativ gut aufgestellt. Wo spricht denn do? Finde Pendleton und Martin. Diese Verräter. Du, wie schaut denn do rum aus? Ich hätt mir einen Überblick verschaffen. Aha. Do hinten mal schön die Deppen rum. Der hat meinen Turm, gell? Der lummelt mich um, wenn er mich erwischt. Un do hinten is die Lage aa net besser. Jetzt is die Frage. Links herum oder rechts herum? Ja, ich sag mal, ich probier's do hinten rundum. Do is aa en Turm. Oh, Scheiße. Abgestürzt. Hat mich gleich mal in die Supp nigehaut. Ja, Mann, wie kumm ich do uffi? Wird das? Ja, pass auf, Turm. Weg damit. Aha, do drüben schun. Ah ja, ich sag mal, auf große Gefechte soll ich mich net einlassen. Kann schlecht ausgehen. Geh wieder um mich, net, gell? Oder? Da unten rundum, ha? Ja, schau mal. Ein lustiger Musikant. Ja, pass auf, wer der Blödmann ist da unten? Aber hallo. Hat er das gesehen? Nicht, oder? Silent Kill. Oh, hier da hinten, ha? Der pennt e bissel. Freunde, durch die Mitte. Wo? Zusammenreißen. Wettert. Bin schon erinnert. Im Kanal. Okay, Mona. Wo spricht denn? Pass auf, der Karl-Heinz. Ja, Mann, würgeln. Wird das? So, dann baller die gleich mal da, wie? Der macht doch keinen Blödsinn mehr. Glaubst du, dass du nach gestern Nacht dein eigenes Kommando... So, wer spricht denn da? In der Tat, das glaube ich. Das können wir doch manipulieren. Wirkt gegen die Gegner statt gegen mich. Trifft sich gut. So, wie schaut's aus? Ach so, ich gleich nimmer. Mach mal. Schot bestimmt nix. Kleine Rückendeckung. Scheiße. En Key. Den hab ich nit. Ja, und da? Von dir. Scheiße. Das heißt, ich muss wieder durch den Kanal raus. Ja gut, hilft nix. Pass auf, zwei Mann, gell? Die Lage ist schlecht. Könnte es um die Stadt noch schlechter stehen? Ja, natürlich. Pass auf, die Lage ist schlecht. Die wird gleich noch schlechter. Na, Kumpel. War nix. Rein gar nix. Pass auf, da komm ich obi. Fluchtweg. Pass auf, da hinten. Dann noch e bissel da umeinander. Ja, dann mach ich halt. Oder mit der Bullet Time. Ja, pass auf, er steht wieder da hinten. Und er, der Blödmann, redet gar nimmer. Pass auf, rundum, man, geht nix. Wie schaut's aus? Hat er das gesehen? Was ist passiert? Selbstverständlich, eh. Kannst dich nicht ewig. Achtung, Bullet Time. Und der Tor von hinten. Aber noch keine Panik ausgelöst. Zu meinen Gunsten. Pass auf, da tat's obi gehen, aber obi möcht ich gar nicht. Muss ich uff. Oh. Da kommt der her. Geh lieber. Scheiße. Ja, ja. Dritte außer, Nicky. Die feige Sau. Pass auf, Mann. Wie komm ich da rein? Wenn ich bei Pendleton wäre, würde ich über die Warte mal. Wir können das Gebiet kaum bewachen. Eine frische Brise gefällig? Diese Felsen sind so rutschig wie gehackte Aale. Deppen. Aha, das ist ja ein seitlicher Eingang. Ja, der mir sagen, ich schwing mich da um. Könnte am gesündesten sein. Weg das. Der Festung sind wir schon mal. Und da mach ich dann gleich mal den da. Die Speiernummer. Ricardus behauptet, die Litanei der Weißen Klippe in einer Nacht auswendig gelernt zu haben. Ist das alles, was Sie tun können? Sie enttäuschen mich, Martin. Warum kommen Sie nicht her und regeln das wie ein echter Mann? Pendleton, wollen die? Die Aussicht ist toll hier oben. Ich bewege mich nicht. Spielen Sie jetzt nicht den Helden, Sie wertlose Missgeburt. Holen Sie mich doch, wenn Sie so stark sind. Dämliches Blaublut. Mal sehen, wie Ihnen das gefällt. Warten Sie, blind Blutleiche. Jetzt Der schießt auf den Pendleton. Zurückziehen und überlegen, wie wir in das Wachhaus kommen. Ich brauche etwas Ruhe. Torhaustieg. Pass auf, Meister Martin. Der marschiert da drum und drum. Oh, nee, da. Komm du da her. Trifft sich ganz gut. Ja, Mann. Hast du was gesehen? Nee, gut. Hast du gehört, dass die Aufseher Morris einkassiert haben wegen schwarzer Magie und so? Was ist da? Schwarze Magie? Wo? Gib her, her. So, das war der Schalter für die Tür. Du bist halt aus. Runen haben wir auch nicht. Sie flohen in Bronze. Zerstreut. Nein, gute Frau, halt die Schnauze. Sie die Verstecke, die ihr angelegt hattet. Kannst gleich besiegt werden. Pass auf. Den lassen wir verschwinden, gell? Den Pappenheimer. Und den Vivi, halt, Vivi, Novi. Ja gut. Oh, das ist Knack gebrochen. Arbeitsunfall. Kann passieren, gell? Pass auf, Pendleton. Wie komm ich da rauf? Aufstehen, sofort! Deine Hände langweilen sich schon. Aufstehen, oh. Zeig dich! Schau mal. Der lustige Straßenmusikant. Ich finde dich schon noch. Ich weiß, dass du hier bist. Ich weiß, dass du hier in der Nähe bist. Ich werde dich finden, du Hexenfisch. Vergiss es, ich Das bricht dann, bricht die Panik aus. Schon, gell? Helft mir, ihn zu finden. Wenn ich dich finde, hast du nichts zu lachen. Wie die Ratten kommen aus den Löchern gekrochen. Gib auf und zeig dich. Wir wissen beide, dass du ein Schwächling bist. Aufgeben? Nicht mein Fall. Warte mal. Piercing. Was für uns? Meine Hände langweilen sich schon. Zeig dich. Probier's ruhig nochmal. Zeigst du dich? Zeige ich mich. Aber nicht heut. Oh, den reißen zusammen. Geht nur rum.